Der Anstreicher Hitler sagte, Liebe Leute, lasst mich ran! Und er nahm einen Kübel frischer Tünnchen und strich das deutsche Haus neu an. Das ganze deutsche Haus neu an. Der Anstreicher Hitler sagte, Diesen Neubau hat's ihm nun! Und die Löcher und die Risse und die Sprünge, das strich er einfach alles zu. Die ganze Scheiße strich er zu. O Anstreicher Hitler, warum warst du kein Maurer? Dein Haus, wenn die Tünnchen in den Regen kommt, kommt der Dreck drunter wieder raus, kommt das ganze Scheißhaus wieder raus. Der Anstreicher Hitler hatte bis auf Farbe nichts studiert. Und als man ihn nun eben ranließ, da hat er alles angeschmiert. Ganz Deutschland hat er angeschmiert.